Okay, komm, hör auf, ich kann nicht sehen. Nein, ich seh nichts. Hör auf, Alter. Wie gefällt dir das? Gefällt dir nicht? Komm, hör du zuerst auf. Lass den Scheiß, hör auf damit, du zuerst auf. Du kannst mich nicht an! Wieso hast du das getan? Du Arsch hast mich geblendet. Du hast mich auch geblendet. Ich bin gefahren. Ich dachte, wir spielen Leser-Schwert. Entschuldige, bitte. Du meine Güte. Geh dir nachsehen, ob er verletzt ist. Steig aus und seh nach, wie es ihm geht. Stell du doch aus. Du steigst aus und siehst nach. Schwachsinn, nein, du gehst. Mist. Okay, wir steigen beide aus und seh nach dem Typen. Ich kann nicht fassen, dass das schon weh, der weiß jetzt, was ein Zufall. Hat sich einer was getan? Nein, alles bestens, danke. Hey, hey. Wie wär's mit Lächeln? Es geht ihm gut, ihm fehlt nichts. Stell dich neben dein Freund. Na los. Ich hab's ihm Auge. Pass gut auf sie auf. Habt ihr Jungs ein bisschen was getankt? Nein, Officer, ganz und gar nicht. Nein, wir... Die haben wir gefunden. Ich glaub euch kein Wort. Keine Bewegung. Nicht von der Stelle rühren. Wir sagen die Wahrheit. Ja. Nur weiter so. Nicht den Helden spielen, Junge. Ist der falsche Moment. Das war deine Schuld. Du bringst das schön wieder in Ordnung. Nein, hör mal. Ich denk nicht dran, immer deine Fehler auszubügeln, okay? Vergiss es. Psst. Ich will auf keinen Fall gefeuert werden. Ich mag diesen John Job auch. Was denkst du denn? Ich muss nichts für Sachen schneiden befreien. Okay, okay, okay. Wir nehmen diese beiden Penner fest, okay? Und dann geben wir denen die Schuld. Ja. Auf den Boden! Beide breit! Die Waffe ist geladen. Kann jederzeit losgehen. Auf den Boden! Beide breit! Muschis auf die Fahrbahn, Freunde! Na, macht schon! Bitte nicht schießen, Sir. Bitte nicht schießen! Maul halten und Beide breit! Ich bin das Gesetz, okay? Und jetzt Händchen halten. Was? Wieso? Weil du dein Arschloch doch nicht im Gesicht tragen willst. Verbrecherschwein! Und jetzt Händchen halten! Jetzt nimm schon meine Hand. Na bitte. War doch gar nicht so schwer, oder? Ja, McLovin, nimm eine Zigarette. Also... Erstmal eine Qualm. Das Leben ist kurz. Kräftig ziehen, mein Freund. Einen schönen langen Zug. Genieß es. McLovin, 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 McLovin. Magst du Officer Slater und me? Ja, ihr seid echt cool. Danke. Wir finden dich auch toll, McLovin. Ich sag dir mal, wie das laufen wird. Wir verhaften die zwei Kerle jetzt. Und du wirst zu Protokoll geben, dass sie wie zwei Verrückte vor den Wagen gesprungen sind und wir nicht mehr ausweichen konnten. Klingt das gut? Ja, einverstanden. Okay. So ist es gut. Er ist ein kleiner Schwesterlein. Schön Händchen halten mit dem Schwesterlein. Da bist du nie allein. Ich krieg ne Panne. Ich krieg ne Panne. Scheiße, Scheiße! Lauf, Lauf! Warte, Moment. Da ist noch der ganze Alkohol. Chef, warte! McLovin, verpiss dich! Schnapp du denn den Jungen! Ist der Junge vielleicht schnell? Oh, mein Gott. Ich bin Glück, hey! Ich kann mich noch nicht mehr ab und blöd nicht mehr ab! Arbeit! McLovin! Los, komm! McLovin! McLovin! McLovin, komm zurück! Wir werden überfallen! Wir werden überfallen! Wir werden überfallen! Wir werden überfallen! Lassen Sie wohl meine Kinder in Ruhe? Ihr dreckiges Schweinepack! Au! Das ist nicht mehr! Oh! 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 Michaels, ist alles okay? Es ist nur Bier! Oh nee, hör auf! Es ist nur Bier! Jetzt sei mal ein Stehaufmännchen! Wo ist der Typ? Hast du ihn verloren? Er ist ein Freak! Er ist der schnellste Junge der Welt! Das ist nicht gut! Er ist der schnellste Junge der Welt! Der schnellste Junge der Welt, ja am Arsch! Was sollen wir jetzt tun? Ich schieße in die Luft! Als Warnung! Sag mir verdammt noch mal Bescheid bevor du sowas tust! Damit kann ich ihn aufscheuchen! Das ist doch totaler Scheißdreck! Steig! Steig jetzt ein! Steig ein! Das hast du versaut, du blöder Huhe! Mein Gott! Mein Gott! Seth wurde erschossen! Ich hab ihn erschossen! Ich weiß es! Du Scheiße! Du Scheiße! Rennen wir weg? Ja! C'est Reise! Das ist kein Brudel! Advert museum. Denn es ist gar nicht so wichtig! Das ist gar nicht so wichtig! Das ist gar nicht so wichtig! Das ist gar nicht so wichtig! Untertitelung des ZDF, 2020